Der Truthahn brät? Check. Bist du sicher, dass deine Mutter einverstanden ist, dass du über die Feiertage nicht nach Hause fährst? Oh ja! Ich habe ihr gesagt, wie aufgeregt ich bin, mein erstes Bärenbankett in der Apfelgroßstadt zu feiern. Eine kleine leckere Feier, das wäre doch schön. Tante Praline, haben wir zusätzlichen Platz für das Bankett? Über wie viel Platz reden wir? Oh, nur für meine Freunde und ihre gesamten Familien. Hast du etwa auch ihre Familien eingeladen, Emily? Also, ich will alle Bären dort sehen. Meine Familie ist deine Familie. Vielleicht. Der Platz reicht nicht aus. Die Zeit reicht nicht aus. Das Essen reicht nicht aus. Es ist unmöglich. Hast du gerade gesagt, unmöglich? Ja, wir schaffen das einfach nicht. Ich schreibe Ihnen eine Nachricht und sage Ihnen, dass ich einen Fehler gemacht habe und Ihnen das Fest vermasselt habe. Unmöglich ist das, was die Frauen in unserer Familie ausmacht. Unmöglich ist meine Spezialität. Hast du was Schwieriges zu tun? Geht etwas schief, wir kriegen's hin. Kompliziert, nur kein Stress, wir laufen zur Höchstform auf. Und wenn man denkt, dass alles zusammenbricht, dann drehen wir alles um, einfach andersrum. Steh wieder auf, hier am Boden bist und dann tausch, steh wieder auf. Dreh den Spieß mal um, andersrum, steh wieder auf. Dein Leben so unfair erscheint, steh wieder auf, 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 steh wieder auf. So manches scheint unmöglich schwer, doch glaub mir, uns hält keiner auf. Uns beide hauen so schnell nichts um. Achtung, wir kommen! Zusammen sind wir ganz weit vorn. Probleme wandeln sich in Spaß. Bevor du's merkst, Arbeit getan. Der Tag gerettet. Und denke nie, dass du's nicht schaffen kannst. Niemals aufgeben, Bärchen, zeig mal dein Feuer. Und wenn man denkt, dass alles zusammenbricht, dann drehen wir alles um. Einfach andersrum. Wir machen's, wir backen's, wir werden's passend machen. Und niemand muss mehr bangen, wir schaffen es zusammen. Wenn du am Boden bist und enttäuscht, steh wieder auf. Ja, am Boden bist und enttäuscht, steh wieder auf. Dreh den Spieß mal um, andersrum, steh wieder auf. Dein Leben so unfair erscheint, steh wieder auf. Auf, auf, am Boden bist und enttäuscht, steh wieder auf. Ja, am Boden bist und enttäuscht, steh wieder auf. Großartig, fabelhaft, schockierend effizient. Ja, das sind wir. Um nicht zu sagen, Glück gehabt. Was sagtest du gerade? Hab noch nicht guten Morgen gesagt, wie unhöflich von mir. Es ist mein erstes Wochenende in der Apfelgroßstadt. Ich muss alles erkunden, so viele Sehenswürdigkeiten. Ich darf nichts auslassen. Das wird bestimmt super duper toll. Oder vielleicht auch nicht. Wow, wow, ich dachte, du wolltest die Stadt erkunden. Ja,
Die Stadt fühlt sich ein bisschen zu groß an für so eine kleine Landbeere wie mich. Ich bleib heute lieber zu Hause. Nein, kommt nicht in Frage. Natürlich kann die Stadt groß und beängstigend sein. Aber du solltest dich an sie gewöhnen. Kneifen zählt nicht, komm schon. Die Apfelgroßstadt ist keine gewöhnliche Stadt. Und du bist keine gewöhnliche Beere, das kannst du mir glauben. Also geh da raus und zeig der Stadt, was du drauf hast. Aufgeregt, hab weiche Knie. Ich spür mein Herz, es schlägt ganz schnell, jetzt bin ich hier. Wo fang ich an? Was soll ich tun? Oh, große Stadt, wie geht es dir? Es gibt so viel zu sehen und ich werde dich jetzt kennenlernen. Bin keine schlichte kleine Beere, oh, ich möchte so vieles sein. Ich hab viele bunte schlechte Kleinstadt, das stimmt. Hey, probier das mal. Ein bisschen süß und ganz schön scharf. Atme tief durch und genieß. Hier kann's auch sein wie im Paradies. Okay, was nun? Wo geht's jetzt hin? Hab so viele Freunde kennenzulernen. Mein Leben in der Stadt ist richtig toll. Noch treffen, ja. Bin keine schlechte kleine Beere. Oh, ich möchte so vieles sein. Ich hab viele bunte Seiten. Bin ein kompliziertes Rezept. Hab Pläne und große Träume. Ja, hier mache ich sie wahr. Schau mal her, du schöne große Stadt. Ich beweise es dir. Die Stadt schläft nie, alles so aufregend. So vieles sah ich nie jemals zuvor. Geräusche, Bauten, alles ist so herrlich. Ja, man weiß nie, was Tolles noch passiert. Und klar bin ich nervös, aber ich gehe jetzt da durch, denn du musst den ersten Schritt tun.